Hallo Freunde, heute haben wir die DJI Osmo Action Kamera vor uns. Das ist nämlich eine Action Kamera, die besser ist als die GoPro 7, die damals noch rauskam. Und deswegen machen wir ein kleines Unboxing zu dieser Action Kamera und damit fangen wir mal an. So, hier sehen wir das DJI-Logo. Auf der Rückseite sehen wir die Spezifikationen. Einmal haben wir ein Dual-Screen, 4K HDR, 11 Meter wasserdicht, also nochmal 4K, 4K 60 FPS und 8 mal Hyperlapse. Was haben wir hier drin? Die Action-Kamera. Haben wir die Batterie, das USB-C-Kabel. Dann haben wir so Dinger, die man halt dran kleben kann, an Helm oder sowas. Also so eine Schachtel für eine Batterie und noch eine Schraube. Ja, hier sehen wir eigentlich nichts Interessantes. Hier steht noch irgendwas, da steht nichts. Vorne sehen wir die Kamera. Wir öffnen es mal. Ins Auge springt uns direkt die Kamera. Die holen wir mal direkt raus. Dann haben wir hier noch so eine kleine weiße Box. Ja, die können wir hier öffnen. Dann sehen wir hier einmal diese Klebemounts. Also wir haben 3 verschiedene Mounts. Eine Schraube. Also wir machen mal alles raus. Und da sehen wir noch eine Betriebsanleitung. Und noch irgendwas. Also Betriebsanleitung, Safety Guard und Guide und dann noch irgendwas. Das ist Osmo Refresh oder sowas. Irgendwas. Dann sehen wir hier einmal 2 Mounts. Die Batterie ist auch schon drin. Hier war die drin. Und was sehen wir hier? Das ist die Originalschraube. Die sieht direkt besser aus. Hier sehen wir den Unterschied. So, das war's mit dem Zubehör. Jetzt haben wir die Kamera. Hier ziehen wir das mal ab. Vorne auch. Also die Kamera kann man aus dem Case rausholen. Um abzutauchen braucht man das Case nicht. Die ist von alleine wasserdicht. Hier unten geht die Batterie rein. Man muss einmal hier machen und hier. Dann springt uns direkt die Batterie raus. Mit 1300 mAh. Die Kamera ist ganz gut verarbeitet. Einmal hier verschiedene Knöpfe. Das ist der Rekordknopf, Display-An-Knopf, Quickshot-Knopf. Und das ist der Knopf, um den Schacht zu öffnen, wo wir eine Micro-SD-Karte reinlegen können und wo das USB-C-Kabel reinpasst. So sieht die aus von vorne, von hinten. Also, dann machen wir sie mal an. Genau so sieht es aus. Und wenn ihr jetzt einmal hier drauf drücken, also kurz nochmal hier. 4K, 2,7K, 1080 und 720. Natürlich hier gibt es zum Beispiel 240 Frames per Second. Hier gibt es nur 30, bei 4K gibt es 60. Aber dann sind die Videodateien bis zu 60 GB groß. Also das ist nicht sehr sparsam. So, und wenn wir jetzt einmal drauf tippen mit 2 Fingern, dann dreht sich das um und wir sehen uns selber hier auf der Kamera. Das hier ist kein Touch.
Aber wenn wir wieder umdrehen und wieder hier zweimal drauf drücken, wechseln wir hier rein. Ja. Das ist eigentlich die krasseste Funktion, die ich so finde. Natürlich gibt es dabei noch die Funktion, zum Beispiel Rocksteady. Also das ist deren Stabilisation. Also nicht so wie bei GoPro, die... Keine Ahnung, wie die heißt, aber irgendwie heißt die. Auch so haben die sowas, eine Stabilisation. Kann man ja natürlich ausschalten. Ausschalten. Hier sehen wir die gespeicherten, wenn wir so machen, aber wir haben natürlich nichts drin. Und hier kann man dann Funktionen einschalten und das Ganze und Einstellungen. So, jetzt ist die ganze runtergefahren. Dieses Case ist dafür da, dass die Kamera hat selber kein Quick Release Dingsbums. Das wurde von GoPro übernommen. Das finde ich sehr vorbildlich, da schon jeder diesen Quick Release hat. Und deswegen ist es ganz angenehm, wenn man hier halt das gleiche hat. Die Kamera ist praktisch und klein. Die ist ungefähr so groß wie eine GoPro, aber die ist ein bisschen länger, aber ein bisschen schmaler. Aber sonst ist die Kamera sehr gut. So, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn das zutrifft, könnt ihr gerne ein Like da lassen und mich auf YouTube abonnieren. Okay, das war's mit dem Video. Tschüss.